Und das ist zwar grönländisch. Ja, es ist immer noch grönländisch. Ich kann kein grönländisch. Ich kann auch kein grönländisch, aber ich kenne jemand, der hat in seiner E-Mail-Adresse ein ganz besonderes Wort von einem Ort in Grönland. Wort von Ort. Und der heißt Akkatork. Akkatork. Aber es geht hier weiter mit anderen. Mit anderen. Ekvajagarsuit. Ekvajagarsuit. Ekvalaluit Akiat. Ekvalaluit Akiat. Elorsuit. Elorsuit. Isortok. Isortok. Kangaluazoruyuk. Kangaluazoruyuk. Kingitok. Kingitok. Kwanisatut. Kwanisatut. Kwasimiut. Kwasimiut. Sarlok. Sarlok. Saka. Saka. Tasikulok. Tasikulok. Tasiluk. Tasiluk. Upanaviasuk. Upanaviasuk. Akia. Akia. Arpatsivik. Arpatsivik. Ekayuit. Ekayuit. Kangaluarsoruyup. Kangaluarsoruyup. Das Meer, die See. Das Meer, die See. Das Meer, die See. Der Himmel, in der See. In der See. Der Himmel, im See. Der Himmel, im Himmel See. In dem See. Der Himmel. Der See hat den Himmel See. Geschluckt. Der See. Der Himmel im See. Geschluckt. Siehst du den Himmel, Himmel in der See? See? Siehst du den Himmel in der See? Du siehst den Himmel siehst in der See. Den Himmel. In der Seele, in der Seele siehst du die See. Auch du. Auch du. Auch du. Ach du. Ach ich. Ach ich. Auch ich. Auch ich. Wenn einer geht. Wenn einer geht, dann geht er auch richtig. Dann geht er auch richtig. Und freut sich des ewigen Lebens. Und freut sich des ewigen Lebens. Dass es hier gibt. Dass es hier gibt. Es ist gut. Es ist gut. Liebe, Leid und Leid, Leid zu lassen. Und Leid zu lassen. Wenn einer geht. Wenn einer geht. Ist es eine gute Lösung. Ist es eine gute Lösung. Wenn einer geht. Wenn einer geht. Geht er voran. Geht er voran. Wir warten noch etwas. Wir warten noch etwas. Sein und Schein. Sein und Schein. Verwirren mich. Verwirren mich. Ich weiß jetzt. Ich weiß jetzt. Weder aus noch ein. Weder aus noch ein. Und dennoch. Und dennoch. Wieder aus. Wieder aus und ein. Ihr seid. Ihr seid meine Geliebten. Unterm Sternenzelt. Unterm Sternenzelt. Ihr leuchtet mir heim. Ihr leuchtet mir heim. Auf all meinen Wegen. Auf all meinen Wegen. Mit Schein. Mit Schein und Sein. Du weißt und ich glaube, was du weißt. Ich weiß und du glaubst, was ich weiß. Nun hat die Sache einen Haken, der nicht ohne ist. Und während ich mich zurechtmache, geschehen seltsame Dinge um mich. Der Wolf erscheint in der Ferne. Der Bär erkennt meine Finten im Voraus. Und dann nochmal. Und dann nochmal. Vom Baum der Erkenntnis essen. Vom Baum der Erkenntnis essen. Ist unmöglich. Ist unmöglich.
bin nicht ich, der ich war. Ich bin auch nicht der, der ich werde. Ich bin der, der ich nicht bin. Ich bin der, der du bist und nicht bist. Und ich bin der, der nicht mehr sprechen kann, der nicht mehr hören kann, der nicht mehr sehen kann. Ich bin der, der ich leer bin und nicht zu finden ist. Ich bin, der ich werde und komme von oben. Und doch bin ich unten, so bin ich auch oben. Denn oben ist Schein und unten ist Sein. Ich sitze und zeichne und zeichne ins Meer, in den Sand, in das Meer. Ich sehe in der Ferne das Boot, in dem die Zeit ich verlor. Am Ufer die Freunde, sie warten auf dich. Hol ein dein Ruder, hol ein dein Ruder und komm doch an Land. Die Freunde am Ufer, sie warten auf dich. Und unten ist Schein und oben ist Sein. Nee, das ist hier mein Tablettenticker. Sein und Schein, trieb mich ins Meer, in Sand und Meer, in der Ferne das Boot. Was ist? Nein. Warum nicht? Ich hab's nicht. Sein und Schein, schrieb ich ins Meer, in Sand und Meer, in der Ferne das Boot. Das Boot, in dem die Zeit, ich vergaß. Am Ufer die Freunde, hol ein das Ruder und komm doch ans Land. Wir singen ein Lied dir, ein Lied so süß wie dein Mund. Pompeianische Wände, Bilder aus Sein und Schein, der Boden ausgenommen, mit Zeichen und Farben, aus einer irdischen, himmlischen Welt, die ich so nicht kannte, und doch erleben tat. Die Linien des Lebens. Moment. Die Linien des Lebens. Die Linien des Lebens sind verschieden. Sein und Schein sind zwei davon. Ich liebe beide, weil sie gleich scheinen und seien. Sind und scheinen. Scheinen und sind. Still, you will come to me where I will be. So let us dance in great balance. After that, we do a part. Later on, we do restart in fresh happiness without any loneliness. Weiter Ferne kamst du dazu. Wir sahen unsere Augen, sie waren wie früher. Und dann unser Blick auf die Ordnung der Dinge
unser Blick auf die Bäume in der untergehenden Sonne, ihr Hervortreten in der Dämmerung, alt, unser Blick aus dem Fenster auf die Bäume im verschwindenden Licht und wieder unser Blick auf die wundersame Welt der Bilder, dabei dein feines Hören und Sehen und Fühlen, dein Blick auf eine Welt der Bilder, die ich so noch nicht sah. Es wird jetzt Zeit, den Himmel mit der Erde zu verbinden, am Tag des Weltenendes einen eigenen Anfang setzen oder einen Abschluss oder eine Rechnung aufmachen, eine Abrechnung mit wem oder was auch immer. Es wird jetzt Zeit, die Hölle mit dem Himmel zu verbinden. Die Rechnung ist aufgemacht. Jetzt wird gewogen, hin und her gewogen, zu leicht, zu schwer. Jetzt wird abgerechnet. Es wird jetzt Zeit, die Erde mit dem Himmel zu verbinden. Jetzt wird abgewogen, mit Mann und Maus, mit Frau und Mann, mit Mann und Frau und Kind. Sag Frieden, sag Glück, sag Leben und unten die Berge und oben das Tal. Einen, der fragt, sie ziehen durch mein Herz, das so schwer erkennen kann, ist die Schwere wägbar und die Leichte, ist das Unsichere überschaubar und der Druck fühlbar, die Sehnsüchte stillbar und der Ort bestimmbar, ist das Lager wohnbar, und der Grund fest genug, ein Wagnis ist es auch, das Fenster zu schließen. An E in Utter, sie schwimmend und hinter sich greifend, eine Frucht pflückend, nach vorne schauend, voll Unschuld und weiblich und schön und ihr Haar über der Schulter, weiche Wellen, schwimmender Schwan und schwebend, den Blick nach vorne, schau nicht zurück, tu's nebenbei. Ich werde sie heiraten. Und was machst du? Ich werde sie anrufen. Und dann gehe ich nach Mexiko. Palazzo Regale. Und dann noch die Auferstehung und der Palast der Könige, der eine mit Pauken und Trompete und Schinderwasser sah, der andere mit Rucksack und Pfeil und Bogen und Speck und Schinken. Sag mir doch, wer sie sind und wann sie wiederkommen, uns heimzuleuchten.
Später. Wann später. Ist das? Wann ist hab das? Ich ihn gefragt. Habe ich ihn gefragt. Er hat nur gelacht. Er hat nur gelacht. Und hat später und gesagt. Hat später gesagt. Und? Später. Wann ist das? Habe ich hab sie gefragt. Sie hat nur gelacht. Und hat später gesagt. Wirf weg dein Kleid, das du bisher getragen hast. Enthäute dich von deiner Haut, die dich bisher umschlossen hielt. Entgräte dich von deinen Knochen, die dich bisher noch stützten. Entwinde dich von deinem Innern, dem du bisher gefolgt. Sei nichts und wieder nichts in dem, was dich umfangen. Sei alles, was du jetzt umfängst. Nun gilt es neu zu finden. Dein Inneres, dein Kleid und Haut und Knochen. Nun gilt es neu zu gehen, aufrecht und mit sicherem Blick. Verwandle dich, du bist zu schön. Rief ich ihr zu, doch sagen ist das eine, das andere es zu tun. Verweile doch, du bist so schön, so sagten schon die Alten. Wir heute müssen warten, und das kann dauern, oft bis zum jüngsten Tag. Jetzt kann man nur noch hoffen, bis zu einem Ende, das ich so süß empfinde. Dass ich so süß empfinde. Welche Welt ist das, die da ist in deinen Bildern? Und welche Bilder sind das, die da sind in deiner Welt? Aus weiter Ferne und doch ganz nah. Aus weiter Nähe und doch ganz fern. Gemacht, zerstört und wieder zerstört und wieder gemacht. Hat das denn kein Ende? Es hat kein Ende. Und dann ist da noch etwas, etwas fast Unaussprechbares. Es geht dabei um etwas Nicht-Sichtbares. Geben denn Bilder nun eine Idee wieder? Ist es etwas völlig Neugeschaffenes? Ein Wesen welcher Art? Ein Abbild von etwas, was eigentlich unsichtbar ist und vielleicht unsichtbar bleiben soll? Was noch ist? Wir gucken mal.
Am Ende unserer Tage konnte ich dich wiedersehen. Die Blüte unserer Jahre, wie konnte sie vergehen? Es war die Zeit des Jubels, die uns so sehr ergriff. Die Jahre später waren anders. Die Ziele wurden fern und bald nicht mehr zu sehen. So lebten wir dahin. Jetzt sind wir fast wie früher und können doch nicht mehr. Das Ende unserer Tage steht nun auf unserer Stirn. Das süße Ende nicht so fern. Die Sterne sind ganz nah. In diesen Zeiten gilt, Gott ist zwar nur ein Wort, doch ein schönes und vollmundiges, die Mundhöhle füllendes und die Nase verstopfendes, die Hände veredelndes, die Seele besudelndes, das Herz bestechendes, die Schulter und die Füße beflügelndes Nichts, aus dem etwas Unvollkommenes vollkommen wird. Nee, hier habe ich auch in diesen Zeiten gilt. Auch in diesen Zeiten gilt. Fasse den Tag, wo er sich bietet. Fasse den Tag, wo er sich bietet. Ergreife die Gelegenheit, wo sie sich bietet. Wappne dich, wo der Tag es gebietet. Wappne dich, wo der Tag es gebietet. Weine nicht, wo die Gelegenheit es gebietet. Und weine, wo die Gelegenheit sich bietet. Und weine. Und lache in jedem Fall über alle Fälle. Und stelle dich auch jeder Falle. Und falle stets in jedem Fall. Und stelle dich. Und merke dir den Tag, an dem die Freunde kommen. In jedem Fall. Und merke dir den Tag, an dem die Freunde kommen. Sie kommen nicht immer rechtzeitig. Sie kommen nicht immer rechtzeitig. Und doch kommen sie immer zur rechten Zeit. Kommen sie immer zur rechten Zeit. Die Worte sind zerbrochen und vergangen. Das Werk ist unfassbar, unlösbar, unlöschbar. Wir stehen fassungslos davor. Seine Größe überstrahlt alles, was es bisher gab. Selbst die unendliche Säule von Brancusch ist unscheinbar ihm gegenüber. Es greift um sich, um uns, über uns, unter uns. Wir stehen sprachlos davor. Unfassbar scheint es in seinem Glanz. Aus der Zukunft ragt es in uns hinein. Es will ergriffen werden und liebevoll von uns und selbstbestimmt.
Das sieht so aus.